fühlst du dich eingeschränkt und etwas gekränkt mit gläsernen augen in ein system starren das sich aufhängt dann rufe zu einem der weiß was es bedeutet sich einzuschränken aus liebe für die leute er verließ ewige herrliche freiheit und ruhe geborgenheit an der brust seines vaters dazu eingezwängt in menschliche form unendlich fern von der alten norm social distancing vom vater eben um licht und leben denen zu geben die ihn verließen als die dunkelheit dicht war isolation seine freunde nicht auffindbar sein qualvoller schrei wird niemals verblassen mein gott mein gott warum hast du mich verlassen der der dem leben odem einhauchte keucht nach luft um heilung zu bringen die wir so brauchen von einem anderen virus der sich als tödlich erwies isolation auf ewig weil der mensch gott von sich wies seine freiheit wurde eingeschränkt durch nägel und stein aber drei tage später kam seine macht zum vorschein er hat alles im griff auch der tod der fein viel leben in gemeinschaft mit uns war sein ziel fühlst du dich eingeengt bist im freien durchatmen spazieren im grünen deine liebsten umarmen singst happy birthday to me und empfindest unbehagen weil du zu hause bleibst um leben zu retten wie sie sagen red mit ihm der sein leben ließ und in kauf nahm auch ketten um unser leben für die ewigkeit zu retten